Guten Morgen, liebe Freunde. Heute ist Sonntag, der 22. Oktober 2023. Und ich gebe zu, ich habe etwas geschummelt. Ich habe in Marktoberdorf bei lieben Verwandten übernachtet und habe mich jetzt hier, nachdem die Etappe heute relativ lang ist, bis Kempten, mich etwas weiterfahren lassen. Ich wollte eigentlich nach Obertingau, aber jetzt ist da alle Straßen dahin gesperrt. Jetzt bin ich so vor Obertingau und bin jetzt hier schon auf den Jakobsweg wieder gestoßen. Ja, und jetzt, da steht jetzt 25 Minuten, für mich wären das wahrscheinlich so 12 Minuten. Und jetzt starte ich hier los. Und wenn ihr mal so mit mir schaut, ich bin jetzt hier an einem Ort, der Hölle genannt wird. Vielleicht hat es damit was zu tun, dass die ganzen Straßen gesperrt sind. Und hier sind Kühe, die auf der Weidealm grasen. Und im Hintergrund das Alpenpanorama. So, und da geht's lang. Wie man sieht, hat auch diese Scheune ordentlich Holz vor der Hütte. Caught behind Venetian blinds, had to reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since '99. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. I think it's time for me to go, burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the foam, pulling stitches. Time to let go, so come what may. Wenn dir mein Video gefällt, bitte ich dich, es zu liken und meinen Kanal mit dem Klick auf die Muschel zu abonnieren. Heute habe ich wieder viel Glück mit dem Wetter. Die Sonne scheint, die Temperaturen sind aber nicht zu hoch und es läuft sich sehr angenehm. Und das lange Stück, das ich heute habe bis Kempten, da komme ich jetzt ganz gut voran und recht schnell. Ja, hier mit dem Wald, das ist ein kleines Häuschen, das für Wanderer zum Ausrasten einlädt. Diese Einladung nehme ich jetzt gerne an und mache eine kleine Brotzeit. Liebe Familie Bauer, vielen Dank für diese tolle kleine Hütte. Ich habe jetzt Rast gemacht und gehe jetzt gestärkt weiter. Dank der Schotterwege laufe ich durch den Einsatz meiner Wanderstöcke sehr schnell durch den Wald. Laut Komoot-App teilweise 7,9 km/h. Im Waldgasthaus Tobias kehre ich lieber nicht ein, um nicht zu spät in Kempten anzukommen. Ja, liebe Freunde, es ist 2 Uhr nachmittags und ich bin bis jetzt relativ ohne Pause jetzt durchgegangen und befinde mich jetzt ja so circa 6 Kilometer ungefähr vor Kempten, vom Stadtrand. Und jetzt mache ich mal eine kleine Pause. Puh, aber es ist sehr schön hier.
caught behind Venetian blinds, had to reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since 99. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. Kurz vor Kempten führt der Jakobsweg über einen Autobahnzubringer. Ich laufe am Straßenrand neben den schnell fahrenden Autos und muss dabei sehr aufpassen. So, kurz vor Kempten wird es nochmal spannend. Man fährt oder man läuft hier als Mensch auf Straßen, wo die Autos auch schnell fahren. Es gibt keinen Schotterrand oder irgendwas. Und jetzt schaut euch mal die Straße an, die jetzt dann nach Kempten reinführt. Auch einfach nur eine Autopiste. Also ein bisschen gespart wurde hier am Jakobsweg auch. Nachdem ich endlich in Kempten angekommen bin, stille ich meinen Wolfshunger bei einer letzten Brotzeit auf einer Bank. Danach laufe ich zum Hauptbahnhof. Mit der DB Navigator App buche ich mein Ticket für die Fahrt nach Hause. Die Etappe von Marktoberdorf nach Kempten ist 32,5 Kilometer lang. Nachdem ich 9 Kilometer gefahren wurde, sind es bis zum Hauptbahnhof immerhin noch 25,6 Kilometer. Jetzt bleiben nur noch 93 Kilometer, um den Münchner Jakobsweg zu beenden. I'll be back.